Saxony-Anhalt is 2 hours' drive westward from the German capital Berlin. Romantic villages and peaceful rivers shape the landscape. In spring, the entire region is all about the white asparagus. This is where it's grown and where it features prominently in many local dishes. Axel Tinnenberg has been growing asparagus for over 20 years. Das muss man wollen und muss dafür auch brennen, sonst hat es hier gar keinen Sinn. His wife Alexandra knows what's going to be on the menu when it's asparagus season. Spargel mögen alle, auch 3-4 Mal in der Woche. Und dann essen wir uns da halt richtig satt. As soon as the first asparagus heads appear, the Tinnenberg family have their work cut out for them. 1.5 tons of asparagus have to be harvested every day. Not only is the harvesting season very short, but the work has to be done by hand. It's only possible with lots of helping hands, the seasonal workers. Axel Tinnenberg grows white, also known as pale asparagus. In Germany, it's much more popular than its green cousin. Naja, der Spargel ist weiß, weil er im Damm von der Wurzel aus hochtreibt. Und dann kommt ja keine Sonne dran. Und der Spargel behält seine Farbe so lange, bis er nachher langsam durch den Damm durchkommt. Und wir sehen ja hier teilweise diese Schwarz-Weiß-Folie, die verhindert, dass die ultraviolette Strahlung den Spargel nachher rosa verfärbt. Without this covering, the delicate vegetable would produce chlorophyll due to the sunlight and turn green. Otto, the dog, doesn't really care what color the asparagus is. Jetzt bringt er den Spargel. Macht sich kaputt. Otto is the latest addition to the family. The Tinnenbergs only got him last week from the animal sanctuary, but he's got used to the asparagus family very quickly. Helen, the Tinnenbergs' 13-year-old daughter, is helping with the harvest for the first time this year. She rides and has other hobbies, so has been far too busy. Hallo Helene! Machst du auch mit oder bist du hier bloß Now am she Reiten? wants to take up boxing, which she wants to finance with her harvesting work. Sie ist ja jetzt 13 und dann kann man auch erwarten, dass man sich zumindest dafür ansatzweise interessiert, wo wir unser Geld mit verdienen. Und das ein oder andere an Taschengeld kann sie sich ja auch mit verdienen. Und das ist jetzt eigentlich so das Ziel, was wir haben, dass sie so langsam auch lernt, hier mitzumachen. Ne? Finger etwas gespreizt, dann muss man den Spargel erstmal ausgraben, weil wir wollen ja mindestens 25 cm lange Stangen haben. Wir halten die Spargelstange oben fest und stechen dann mit einem oder 2 Stiche die Stange ab und dann mit der Kelle wieder zumachen. After the cutting, the area is recovered to prevent the remaining asparagus from getting any sunlight. Jetzt probierst du es mal alleine. Hier, bitteschön. Da ist zum Beispiel einer. Jetzt probieren wir, ob du ihn rausbekommst. Jawohl. Cutting the firm asparagus stalks with the broach takes some strength and skill. Helen has mastered the technique astonishingly quickly. Zumachen. So, oben glatt streichen. Prima, jetzt klappt es doch schon. Gut. Ich habe es mir anstrengender vorgestellt. Also ich finde es nicht so schlimm, aber ich habe jetzt auch nicht so viel gemacht. Aber ich denke, wenn man viel macht, ist es anstrengend, aber jetzt gerade im Moment noch nicht. The Tinnenberg family has 3 children and lives in Altmark in the north of Saxony-Anhalt. The Altmark is a beautiful region with hidden treasures and an idyllic landscape, and fertile fields that stretch as far as the eye can see. There are no sounds of traffic to disturb the peace, as there are no motorways in the Altmark. The region's slogan is, if you don't want to be around people, you're in the right place. The Tinnenberg farm is just outside the small town of Messberg. They also have grain crops and dairy cows. Alexandra designed the large family garden. Today, she wants to prepare a regional dish, wedding soup. Ulf Denrich is helping her. The family friend is a passionate cook. Welchen schälst du lieber? Welchen Spargel? Na, den dicken. Geht Der schneller. dünne dauert mir einfach zu lange. Da habe ich. Und sieht ja auch besser aus, oder?
Ich nehme ansonsten, wenn ich für uns so unter der Woche koche, sogar den Jumbo, den ganz dicken. Ja, nee, da hast du ja noch weniger Zeit. Wedding soup is a traditional dish, but there's still room for improvisation. For the broth, Alexandra and Ulf use leeks, lovage, carrots and celery from the garden. The chopped vegetables cook for several minutes in the chicken broth. The soup is considered to be the basis for any happy marriage and usually is served as a starter at weddings. Nowadays, it's a popular everyday dish. The most important ingredients are meatballs and white asparagus. This makes the soup healthy and low in calories, as asparagus is 90% water. Wasser ist ja in dem Sinne nicht gleich Wasser. Das heißt also Gemüsewasser, das kann man eigentlich für alle guten Gemüse so sehen, ist natürlich eine ganz besondere Zusammensetzung. Das heißt also, in dem Wasser sind ja Nährstoffe enthalten, Mineralstoffe, Spurenelemente und das brauchen unsere Zellen. There are many steps involved in making a wedding soup, but Ulf is a pro, so Alexandra decided to give it a go. It's important that the meatballs are very small, so they can absorb the soup and take on the flavor of the asparagus. After the vegetables for the soup have been cooking for a while, Ulf adds the asparagus and meatballs. Then it has to continue simmering on a low flame. Like at most asparagus farms, the seasonal workers come from Poland. A skilled asparagus picker can harvest up to 80 kilos in a day. 600 kilos are washed and sorted every hour. During the brief harvest, the workers are under a lot of pressure. Away from the field, the sorting has to continue just as quickly. Asparagus has to be sold as fresh as possible. This is why there are 18 extra workers here in harvest season, as without them, the work would be impossible to manage. So, da hat sich dann über Jahre ein recht freundschaftliches Verhältnis gefunden mit den polnischen Mitarbeitern, die teilweise jetzt auch schon 15 Jahre hier sind, 17 Jahre hier sind und die dann wieder Bekannte, Freunde mitgebracht haben, sodass wir da eigentlich mehr als zufrieden sind und auch sehr dankbar, dass die uns jedes Jahr wieder unterstützen. Sonst würden wir das hier so in der Form nicht machen können. The trained butcher Bogdan Danilowicz has been coming for 17 years. Alongside room and board, the Polish harvester now gets the minimum wage. W Polsce zarabiam około 2000 zł. Tutaj na szparagach zarabiam około 4000. This season will also be the first time Helen sells asparagus by herself. This means she has to learn the different quality grades of the vegetable. Das hier zum Beispiel, das ist ein Spargel 1 weiß-violett. Siehst du hier oben, der hat ein bisschen rosanen Kopf. Der hier, der ist zu krumm, der geht nicht in die 1. Der hier, der ist viel zu dick, der geht auch nicht in die 1. Gleich kommen wieder welche, die müssen vorne wieder auflegen. Hat den Hintergrund, dass der Spargel jetzt langsam hier hochfährt in die Sortieranlage rein. Und hier in der Edelstahlkiste ist eine Kamera, die den Spargel von allen Seiten fotografiert und den Spargel jedem Fach zuordnet. Wenn wir früher Spargel sortiert haben, mussten hier 6 Leute stehen, die dann kontinuierlich den Spargel nach Kopfform, nach Beschaffenheit, nach Krümmung sortieren mussten. Wenn man das 6 Stunden am Stück macht, dann sieht nachher jeder Spargel gleich aus. Und dann ist es egal, ob das dicke Stangen oder krumme Stangen oder violette Stangen sind, so wie der hier. Man kann es dann einfach nicht mehr erkennen. Thanks to the asparagus scanner, only the pre-sorted stalks have to be put in the right box. Tomorrow, Helen will be selling as many of these boxes as she can.
Aber ich bin mir halt nicht sicher, ob das was für mich ist oder nicht. Und deswegen will ich es auch ausprobieren. For good family friends, there's a personal delivery service. Today, it's to Schönfeld, 20 kilometers from Altmark. Organic pig farmer Hubertus von Rundstedt needs 15 kilos of asparagus for a party, and Axel wants some sausages to roast over the open fire. So, Helena, du bist Einkopf. Dann gucken wir mal. Ach, ist er ja schon. Ja. Grüß dich. Mein lieber Axel. Hallo. Das ist ja schön. Hallo. Na, gut hergekommen? Ja. Was hast du drin? 7,5? Genau, Helena hat auch noch mal einen Korb dabei. Dann haben wir 15 Kilo, ne? Okay. Das ist ja gut. Helene, ihr wollt noch mal die Ferkel gucken? Ja. Oh ja, das ist eine gute Idee. Das passt heute. Machen wir. Prima. Helen is Zeit. vegetarian and can't resist taking a look at the piglets. Hubertus von Rundstedt is considered to be the pig whisperer of the Altmark. Schönfeld Farm used to be a large-scale farm with over 700 pigs. Since then, he turned it into an organic farm, and only 60 happy pigs live here with their piglets. These are 6 days old. So, guck mal, das ist viel lieber. Das ist leise. Das ist leise. Du bist ja ein kleines Ferkel. Du musst mal schön wachsen, dass wir dich mal aufessen Mann, jetzt hör können. doch mal auf. Wenn das Schwein gesund und zufrieden und glücklich hier ist, von glücklichen Schweinen, die Tag und Nacht rausgehen können, dann kann der Mensch auch in Ruhe und mit Genuss das verzehren. So, lieber Axel, gucke. Das sind die Schweinebratwürstchen von uns. Super. Vom reinen Asparagus Schwein. Und for das hier, die sausages. dunklen, sind A von dem good trade Kilowehr. for both parties. Bitte schön. Ach naja, wir tauschen schon, wie es gerade passt. Wenn wir mal ein paar Würstchen brauchen, dann rufe ich an. Und wenn dann gerade geschlachtet worden ist und dann sagt der Herr von Rundstedt, prima, komm vorbei. Und dann verrechnen wir das mit Spargel, beziehungsweise tauschen das mit Spargel. Dann brauchen wir das nicht mit Geld hin und her machen. Das ist so etwas natürlicher. Das Ganze soll ja auch Richtig. natürlich Und dadurch, sein. Dadurch sehen wir uns öfter Genau. mal. Und sonst sieht man sich ja auch nicht so in einem Alltagsgetriebe, weil die Betriebe sind 20 Kilometer auseinander oder noch länger. Ja. Und so kriegen wir dann mal frischen Spargel. Das ist ja auch mal was Wertvolles. Und ich krieg frische Wurst. Ja. Genau. In the meantime, the wedding soup has been simmering away. Ulf has prepared a royale. Cut into small pieces, he adds the cooked eggs to the soup at the very end, so the broth doesn't go cloudy. Alvina, guck mal, was es jetzt Tolles gibt. Guck mal, wie toll. Die sieht aber gut aus. Möchtest du auch ein bisschen Petersilie in deinen Teller? Spargel genommen? Bitte keine Klöße. Gut, dann bleiben doch für uns mehr Klöße. Stimmt's, Birgit? Ja, na, aber Aus wie Klöße. As green asparagus is something of a rarity here, Alexandra grows her own. Green asparagus grows above ground and is even more healthy than its white cousin, as it contains more vitamin C, minerals and protein. And it doesn't need peeling. Alexandra likes it best raw, in salad. Her daughter Alvina is helping her prepare it. so. Andersrum das ist. Guck mal, wenn du dir das anguckst. Hier oben ist es gebogen und hier ist es ganz gerade. Und wo es ganz gerade ist, ist die scharfe Seite. Instead of the classic strawberry combination, Alexandra is adding physalis. Their slightly bitter note sets the strong-tasting asparagus off perfectly. Although it's sensationally healthy, the locals barely eat it here in the Altmark. Der grüne schmeckt halt ganz anders. Der ist so ein bisschen eher wie Brokkoli, würden meine Kinder sagen. In der Altmark ist halt der Bleichspargel bekannt.
Ich habe jetzt schon mal einige von meinen Freundinnen ein bisschen angefüttert. Die sind auch von dem Grünen ganz begeistert. Aber ich denke mal so, die Mehrheit der Leute, die bevorzugt halt den klassischen Weißen. Schaffst du Tomaten auch zu schneiden? Ja. Am besten vierteln, würde ich sagen. Hast du Ketchup? Ja. Da muss der Papa nicht so viel kauen. Green asparagus doesn't only go with many vegetables, but is also great with fruit. So. Machen wir das ganz kompliziert. So. Trürig, das ganz schwierig. Mathe, Mathe, Mathe. Schwarzer Mathe. Oh, vielleicht nicht gleich so viel. The honey and balsamic dressing gives the fresh salad a fruity sweetness, but one can also just add lemon and oil. Helen has done enough work for the day. Her parents give her a lot of freedom. As there are no girls the same age in the village, Helen spends most of her time with her horse. When she grows up, she wants to have plenty of adventures. Ich will entweder zur Bundeswehr oder zur Polizei, halt normal, oder zur Pferdestaffel, weil ich auch mal rauskommen will und ja. Und es ist halt auch langweilig, immer überall, also sein ganzes Leben auf einem Hof zu leben und so, weil man will ja auch mal was anderes machen. Today is Helen's first day selling the asparagus. She wants to help for a few hours every weekend. Das sind die Sortierungen, hast du schon kennengelernt. Hier ist die zweite Sortierung, hier auch in der Kiste. Das ist die erste Sortierung und das ist der 1 Vio mit den etwas violetten Köpfen oben. Falls dich jemand fragen sollte, ob der Spargel auch frisch ist, dann kannst du die Stangen nehmen, aneinander reiben. Und dann fängt er an zu quietschen. Siehst du das? Super frisch. Und das nächste ist, dass man unten am Stangenende erkennen kann, wenn der so aufgeplatzt und aufgeblüht ist, dann ist er auch vom Vortag oder noch älter. Haben wir alles nicht, sodass man hier mit ruhigem Gewissen sagen kann, der Spargel ist heute sortiert, gestern gestochen. Frischer geht's eigentlich gar nicht. Hallo. 1 Kilo Spargel hätte ich gern. Welchen denn? Für 6,50 Euro. Okay. Bitteschön. Schönen Tag noch. Even if there are better ways for a 13-year-old to spend her Saturday, Helen wants to do this for the whole season. Bitteschön. Schönen Tag noch. Also ich will schon selber Geld haben. Und ja, habe halt gesagt, dass ich, wenn ich Geld verdienen will, dass ich dann halt bei ihm helfen kann. Und jetzt helfe ich halt. There are plenty of small, idyllic Hanseatic towns to enjoy in Altmark. In Stendal, Ulf hosts regular cooking courses, so he needs a lot of asparagus. Alexandra is delivering the asparagus for his next course. Hallo Ulf. Guten Morgen. Hier den bestellten Spargel. Ich habe schon mal angefangen zu kochen. Das ist gut. Da freue ich mich, wenn andere Ulf's für mich new kochen. recipe, an asparagus ragu with exotic spices. Du kannst ja schon mal den Safran mörsern. Saffron is the most expensive spice in the world and is used sparingly. It can be replaced with chili, which is a good combination with the mild-tasting asparagus. The healthy vegetable is heated in some olive oil and salt. For the sauce,
Ulf has cooked onions in cream with a splash of white wine. So the sauce stays white, it's important that the onions don't burn. He puts it through the blender so the strong taste of the onion is spread evenly. Then the roast asparagus are added. Ulf has many different recipes for the pale stalks: roast, cooked, on pizza and with a different array of sauces. Also für mich ist es ein Tausendsasser Gemüse. Also das ist so dieser Spagat zwischen das ganz Besondere, ein Königsgemüse beispielsweise für besondere Anlässe, aber genauso gut ein alltägliches Gemüse. Und dann kommt der Gesundheitswert dazu. Today, potato mash is being served with the asparagus ragu. Now just some steamed poppy seeds. They are made from cooked and ground poppy seeds that can be eaten straight away. Lemon zest, parsley and lime juice are added to the ground saffron. Alexandra is always looking for new recipes that everyone will enjoy. That's not so easy with her family. Helene als Vegetarierin, das esse ich nicht und das esse ich nicht. Der Große jault dann, wieder kein Fleisch. Also, naja, das deswegen. Und das, ja, manchmal dann steht man wirklich in der Küche und denkt so, was kocht man denn jetzt heute? Und eigentlich liebe ich dann die Spargelsaison, weil Spargel mögen alle, auch 3-4 Mal in der Woche. Und dann essen wir uns da halt richtig satt und dann ist es gut. Ulf's asparagus ragu with its exotic potato mash doesn't need meat, but turkey or chicken would be a perfect accompaniment. Ich muss den Kindern ja nicht erzählen, dass in der Soße Zwiebeln drin sind. Nee. Das sehen sie ja so nicht. Die kann man hervorragend verstecken. Genau, wunderbar. Ganz toll, wirklich lecker. As a thank you for the asparagus delivery, Ulf has baked an asparagus pizza made from spelt flour and cherry Wow, tomatoes. das sieht ja super aus. Vielen Dank, Ulf. Da wird sich Helene wieder freuen als Vegetarierin. The sparsely populated Altmark is an ideal holiday destination for those who enjoy a more leisurely pace. Here, you can rent carriages and be taken through the countryside. The Tinnenberg family farm is a popular stop-off for these tourists. Hallo, grüß euch. Ich bin die Alex. Hallo. Hat alles gut geklappt? War wunderbar. Habt ihr gut hergefunden? Das ist schön. If time allows, Axel and his family grill with the holidaymakers. They themselves have no time to go on holiday, so they bring the world to their farm. Das hier mit dem Hof und mit den Gästen, die dann ab und zu mal kommen, lernen wir immer wieder neue Leute kennen, dass wir hier nicht so ganz alleine auf der Insel wohnen, sag's mal so. Für die Kinder ist es auch ganz witzig und man kann sich halt die Zeit doch relativ selbstständig einteilen. Helen's first sail day is coming to a close. Hallo Helene, das sieht ja prima aus hier, super. Ja. Ich bin mal gespannt. Wo hast du die anderen Kisten gelassen? Hast du die alle reingepackt? Nein, nicht verkauft. Ach ja, super, prima. There are only a few asparagus left in the boxes. Not bad for a first day as an asparagus trader. Das wäre natürlich dann schön, wenn sie auch weiterhin mithilft oder da so ein bisschen Spaß dran hat, auch am realen Leben und nicht nur an den Hobbys, die natürlich viel Freude machen. Aber so vom Ablauf her und vom Arbeiten hat es schon alles ganz super geklappt. Ich denke mal, da kriegen wir auch einen Stiel dran. Na Helene, so machen wir das. Ja. Now for the organic sausages.
The holidaymakers are enjoying the Wild West romance of the Altmark, and Helen is still hungry for the asparagus salad after the first days of the season. Meine Wiener Wurst brennt.